hier der Felix, heute zum Thema Schweißen und Schweißarbeiten. Heutzutage muss man eigentlich nicht mehr so viel schweißen wie früher in der Karosserie. Gibt es doch noch was zum Schweißen, haben wir unterschiedliche Schweißapparate, wo wir auch bedienen können. So können wir im Endeffekt kurzfristig eine Änderung machen oder auch eine Schweißung durchführen. Wie hier haben wir jetzt hier die Möglichkeit, schon ein Teil unserer Schweißapparate. Bis bald, euer Felix.